Der ganze Mund vollgestopft mit dieser scheiß Realität. Zugfahrt. Horror Treppe. Ab und zu ein Blick aus dem Fenster. Eine Stimmung, das von Köln bis Basler Zucht durch eine einzige Friedhofsanlage fährt. Ferde, verdunstete Städtebilder. Aufstände, Brände, Rauch. Wahnsinnige Rotation. Je schneller das Kaputt, Kaputt, Kopf, ging, desto besser. Musik Soft Machine. Moon in June. Stottergeräusche. Wo gibt's was zu ficken? Cinema Whores and Homosexuals. Ass. Steckte mir ne Astrophil da an. Hitze. Und sonst nichts. Und wenn ich noch so viele Wörter hinschriebe, was würde sich an der offenen Tür ändern? Und wenn ich noch so viele Wörter schrieb, was würde sich an der offenen Tür ändern und dem Kleinwagen, der gerade über den Kiesweg rutschte? Mampflaute. Mampflaute. Und wie ich die ganze Zeit hier jetzt was anderes sagen will und das nicht schaffe, bloß Dinge sage oder Sätze übersetze. Scheißdreck, Sprache. Stieg aus dem Traum. In der späten Nacht ein Gerums. Wie deinem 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 Gerums. Vielen Dank.